Ja, pass auf, Herr Doktor. Ich helf e bissel noch. Dann wird's bestimmt. Aber diese Deppen sollten mich net sehen, wenn ich da rumpfusch. Jetzt aber. Okay, kommen Sie raus. Was war das? Jetzt hat die richtige Würze. Und dann mach ich mal, pass mal auf. Mach ich den da. Pass auf, ich mach mal. So bestimmt nix. Pass auf, der Herr Doktor. Der bastelt wieder da hinten rum. Was haben sie noch? Eine Wasserpfeife. Und das im Labor. Jetzt wird das Blöde sein. Ich glaub, dass ich da nicht rauskomm, oder? Ohne dass er mich nicht erwischt. Ach so, komm nicht her. Professor Valentine. Pass auf, bin gespannt. Ich werd den gleich von die Socken hauen. Ja, wo geht der denn jetzt hin? Geht er durch? Pass auf, dabei kann die. Warte mal. Das war die Wasserpfeifen. Möglicher Unbefugter, seh mich mal um. Den tun mer verrammen, gell? Dass er weg is. Denn wie mer wissen, Probleme müssen beseitigt werden. Am besten im Schrank drin. Ja, pass auf, der Herr Doktor. Kommt ja mal. Jetzt kommt er. Der berühmt-berüchtigte Glatzenpolierer. Ja, pass auf. Mal schauen, was er sagt. Ist die neue Formel schon fertig? Geben Sie her. Ich will das Ergebnis selbst spüren. Sir, das ist noch ein Prototyp. Halten Sie es für klug? Stellen Sie sich nicht so an. Wer wagt, gewinnt, hat mein Vater immer gesagt. Also, lassen Sie mal sehen. Entweder oder. Aber ich glaub, heut hat er kein Glück. Hey, irgendwas tut sich. Ich spüre ein Kribbeln. Es wird heiß. Sehr heiß. Oh, das ist, da brennen die Glatzen. Das kann nicht gut sein. Ja, sag einmal. Der hat in den Tod gestürzt. Kann nix dafür. Sieh mich mal um. Ende. War ein klassischer Selbstmord. Heute ist wohl nicht dein Glückstag, mein Freund. Wer wagt, gewinnt. Oder springt. Zumindest war's nicht sein Tag. Den schon mal gesehen. Pass auf, das war das Spezialwaffenlabor, gell? Da könnt ich wieder speichern. Mo mol. Halt durch, Kumpel. Was sagt er? Bald wieder so gut wie neu. Jetzt. Und dann fehlt mir grad noch der Dr. Rashford. Der treibt unten sein Unwesen. Ja, es ist alles gesichert. Hier kommt niemand durch. Ja, die Brücke ist offen. Alles gesichert. Die Ladung. Bin schon durch. So nutzlos wie Titten an einem. Alles klar, ich kümmere mich drum. Kein Grund zur Sorge. Pass auf, Spritze. Der Rashford. Scheiße, wie komm ich da ni? Der Befehl kam von Mr. Dexter persönlich. Und mit dem Abkommen sagte, das Labor wäre nicht sicher, oder? Es heißt nicht. Was glauben Sie denn? Das Management geht so weit. Ja, was haben Sie denn da? Hier unten an dem armen Bastard herumexperimentieren. Haben ihn quasi an Preisen aus dem Iran abgekauft. Und was seine wahnsinnigen Muskeln betrifft, Der Roboterarm. Was ist denn da? Liegestütze antrainieren. Kumpel, du bist schon bald wieder so gut wie neu. Oh, Gottes Willen. Kannst du der Sache mal nachgehen? Sicher falscher Alarm. Ist da jemand? Ist da jemand? Ich schätze, das Ding ist einfach kaputt. Verdammt. Ah, gut. Heute ist wohl nicht dein Glückstag, mein Freund. So, was gibt denn da? Ach so. Da komm ich dann raus. Scheiße. Pass auf, da geht auch was. Die Belüftung ausschalten. Kommt das gut? Schon, oder? Ach so. Da produzieren wir grad en Haufen Nebel. Wenn wir hier keine robusteren Landstreicher bekommen, müssen wir sie wohl importieren. Heute ist wohl nicht dein Glückstag, mein Freund. Da könnte man doch eigentlich beim Nebel noch verschwinden lassen. Was macht er da? Mann, schau weg. Bin ein Schleicher. Ein Schleichchen. Brust raus! Und ab und zu bin ich ein Krieche. Dann kriech ich gern. Halt durch, Kumpel. Du bist schon bald wieder so Pass auf, Risiko. Ich probier's mal aus, gell? Ein Haus erhöhen. Bei Nebel. Haut das hin? Schon, oder? Fällt bestimmt nicht auf. Ja, pass auf. Der hat den Flattermann gemacht. Und der andere Trottel, der liegt da drüben. Warte mal. Den kenne ich doch. Sieh dich nur an, Mann. So nutzlos wie Titten an einem Pult. Oh Gott. Vorsicht. Moment, Beweis. Brauch ich auch noch. Scheiße, wie komm ich da ni? Verdammt. Heute ist wohl nicht dein Glückstag, mein Freund. Das ist die Frage. Geht das bis da hinten? Schon, oder? Ja, Mann. Ich bin jetzt zwar da erinnert, aber. Heute ist wohl nicht dein Glückstag, mein Freund. Da, Mann, hier geht nix. Pass auf, dort, der isch fort. Haben Sie die Dosierung des Serums angepasst? Tot nützen mir die Testsubjekte nichts. Oh, sehen Sie mich nicht so an. Ich bediene nur den Computer. Na schön, ich zeige Ihnen, wie es geht. Was machen Sie denn, Sie? Oh Gott, schön. Nicht, solange ich... Was ist hier los? Hey, Sie! Was zum Teufel treiben Sie da? Halt! Scheiße. Auf mein Zeichen! Das ist er! Ich hatte mir meine Tarnung aufgelungen. Oh Gott! Freunde, wenn es sein muss, dann wehr ich mich. Kann ihn nicht sehen! Oh Gott, die Brück dauert. Ja, ich bin's. Der Typ ist hier. Was soll ich machen? Okay, mach ich. Ja, bumm, aus do. Drauf geschissen. Wer zum Teufel? Wie schaut denn aus? Kennen wir die? Ja, gut, ne? So mal. Diese Rüpel. Da kann ich was sabotieren gehen. Auf den ersten Blick ist das Subjekt nur ein gewöhnlicher Teenager. Aber die ersten Draußen ballern sie wie die Wahnsinnigen. Untypisch. Da ich keine voreiligen Schlüsse ziehe. Aber die Forschung haben wir vernichtet. Aus do. Ja gut, mit ein bissel Glück sind wir durchgekommen.